Im Loslassen könnt ihr das Sein erkennen. Die Kunst des Loslassens ist die Kerndisziplin eures Lebens. Die Dinge, die ihr umfasst, sind zeitlich. Sie werden vergehen, ob ihr wollt oder nicht. Jedes Ding hat seine Zeit. Die Zeit, die notwendig war, um Erfahrungen zu sammeln. Erfahren. Wahrnehmen. Erkennen. Loslassen. Das Loslassen ist der Part, der euch am meisten beschäftigt. Nichts scheint euch mehr zu ängstigen als das Loslassen. Verlieren. Verloren. Verlust. Vertrauen. Vertrauen ist die Ausgangsbasis für das Loslassen. Ein Vertrauen zu entwickeln für das, was kommt. Die Loslösung vom Alten ist der Wegbereiter des Neuen. Im Loslassen erfahrt ihr das Leben. Jedem Anfang wohnt ein Zauber inne. Dem Ende ebenso. Kein Unterschied. Eines bedingt das andere. Vertraut eurem Inneren und lasst euch hineinfallen ins Leben. Es kann euch nichts geschehen, denn ihr seid eingebunden in ein großes Ganzes. Ihr seid verwoben auf wunderbare Weise. Verwoben. Verbunden. Alles ist an seinem Platz. Das Zweifeln um die Gesetzmäßigkeiten des Lebens lässt euch zaudern. Eure Schritte sind zaghaft, wenn ihr ans Loslassen denkt. Loslassen ist euch ein Gräuel. Aber im Loslassen könnt ihr das Leben spüren. Wenn ihr fallt,
wacht ihr auf. Werdet lebendig. Spürt euch. Könnt den Wind um eure Nase spüren. Im Fallen könnt ihr Vertrauen lernen. Das Fallen ist die Hilfe, die euch angedeiht, um im Vertrauen zu bleiben. Fallen lernen. Das Fallen üben. Im Kleinen und im Großen. Loslassen ist ein bewusster Akt. Ihr dürft ihn ganz freiwillig vollziehen. Loslassen. Öffnen. Sich öffnen. Und loslassen. Euer Atem ist ein wertvolles Instrument, um das Loslassen zu erfahren. Jeder Atemzug beginnt und jeder Atemzug endet. Nehmt die Qualität des Anfangs wahr und lasst euch auf das Ende ein. Werdet eins mit diesen Empfindungen und bekommt ein Gespür dafür, wie es sich anfühlt, zu beginnen und zu enden. Das Gefühl wird euch Sicherheit geben im Leben. Ihr könnt euch darauf beziehen und habt Freundschaft geschlossen mit dem Anfang und dem Ende. Beides kennt ihr. Beides ist Leben. Keins kann ohne das andere. Anfang und Ende. Alpha und Omega. Nacht und Tag. Der Fluss des Lebens ist bestimmt von Anfang und Ende. Er kennt Anfänge und vertraut dem Ende. Eines führt zum anderen. Ein ewiger Wechsel. Lebenslang. Das Universum ist unendlich.
kein Anfang und kein Ende. Ihr seid endlich. Euer Körper ist endlich. Das Sein jedoch ist eine Größe, die nicht vergeht. Im Sein wachsen und gedeihen. Ihr seid eine Pflanze. Ihr blüht, ihr vergeht. Doch der Duft eures Seins lebt weiter. Ihr wachst in anderen Dimensionen weiter und kehrt wieder zurück zur Blume. Ihr seid in den Kreislauf des Lebens eingebunden. Lasst euch wachsen. Werdet wach. Lasst los und werdet Zeuge der Schöpfung. Zeuge werden. Bewusst sein. Das ist das Geschenk eures Lebens. Das bewusste Loslassen ist Teil eurer Entwicklung. Vertraut also dem Spiel des Lebens und stellt euch nicht dagegen. Im Atem könnt ihr loslassen. Alles loslassen. Nichts mehr halten. Aufgeben und vergeben. Ausatmen und aushauchen. Euer letzter Atemzug wird sich so anfühlen. Ein vollkommenes Aushauchen. Sich ganz hingeben. Raum schaffen. Das Alte verlassen. Neues entdecken. Atmet. Atmet. Einatmen. Ausatmen. Nehmen. Geben. Gebt euch hin. Atmet, als wäre es
euer letzter Atemzug. Verliert die Angst vor dem Tod. Tod ist nicht existent. Tod ist nur die Bezeichnung für einen Abschnitt, der beendet ist. Es ist eine Größe, die euch dient. Ihr braucht Form. Der Tod gibt euch Form. Nichts weiter. Das ist seine Funktion. Er lässt Dinge verklingen. Eine Seite klingt, schwingt, verklingt. Ihr Klang ist ewig. Die Schwingung hat das Schwingungsbild der Existenz verändert. Sie klingt weiter in allem. Alles ist Klang. Ihr klingt und schwingt. Euer Klang verändert das Ganze. Klingen, schwingen. Klingen, schwingen. Klingen, schwingen. Verklingen könnt ihr nie. Klänge bewusst wahrnehmen. Sie erkennen lernen. Schwingt mit ihnen. Lasst euch verklingen und findet neue Klänge. Im Klang das Leben erfahren. Im Klang sein. Immer wieder, immer öfter, im Moment sein. Ich grüße euch. Ihr seid bereit für diesen Weg der Ewigkeit. Musik.